Auf der Bahn 1 am Start für die Dresdner SCA, Jan Güstenhagen. Auf der Bahn 2 von Potsdamer SV, von der deutsche Jungsmeister Tobia Schalz. Auf der Bahn 3 von der deutschen Schlüsselbank, ein paar deutsche Jungsmeister in der Reihe. Auf der Bahn 4 von Ido Cortis, Heidel Linder. Auf der Bahn 4 von der SCA, der erste in der deutschen Jungsmeisterschaft, Franz Anlert. Auf der Bahn 6 am Start für die SV Ausbau, deutscher Jungsmeister, Vize-Jungsmeister, Jörgen Einhardt. Auf der Bahn 6 von Ido Cortis, Heidel Linder. Auf der Bahn 8 von der SCA, Jan Köhler. Auf der Bahn 3 von Ido Cortis, Heidel Linder. Auf der Bahn 3 von Ido Cortis, Heidel Linder. Die Ecke in der ersten Jahre 2006. Komm Kai Kai! Los geht's! Let's go! Let's go! Let's go!